Guten Tag, mein Name ist Sammy Kim. Heute sind wir wieder bei einem anderen Video dran. Heute ist ein Kunde hier, der hatte ein Problem. Er hatte einen Schlaganfall. Und er war jetzt einige Male hier. Können Sie mal vielleicht bitte in Ihren eigenen Worten sagen, was sich so getan hat, was sich gebessert hat die letzten Wochen? Ja, ich bin jetzt viermal, fünf, viermal bin ich hier. Ja. Und äh, das ist dann, letzte Mal konnte ich auch schon besser stehen. Mhm. Und, von, und der Schwindel kommt auch jetzt auch eigentlich später. Irgendwie äh, nämlich so schnell auf. Mhm. Okay. Ähm, wann hatten sie den Schlaganfall gehabt? 2014. 2014, ja. Und damals war er dann doch regelmäßiger da, jetzt ist er weniger geworden, ja? Genau, ja. Gut, gut. Das ist jetzt, ja, da ist noch ein bisschen Luft nach oben, ne? Mhm. Ganz komplett den zu wegzubekommen, das ist wunderschön. Wir müssen uns mal schauen, wie es sich entwickelt, ja. ja. Dafür haben wir dann erstmal an dem Bein gearbeitet. Die Partie bei dem, auf dem einen Bein konnten sie früher nicht richtig dehnen, meinten sie, ja. Ja, das ist ja, äh, auch immer so, wie sagt man, fest geworden. Der ähm, mhm. Krampf. Mhm, verkrampft, ja. Krampf. Wie ist das heute? Äh, ist ab und zu mhm. bekomme ich schon Krampf. Das war, war das letzte Mal in der Zeit, wo, wo die ganzen, äh, alles gearbeitet hat. Wo die, mhm. ja. die Schmerzen wo die mhm. da waren. Da konnte ich auch fast gar nicht gehen, so Schmerz. Mhm. Aber das ja. ist, nach einer Woche ist das weggegangen. Mhm. Okay. Und dann ist aber noch alles besser. Die Rückenschmerzen sind auch besser. Mhm. Okay. Und äh, die Kraft und äh, auch die Standfähigkeit ist besser. Mhm. Gut, gut. Dann kannst du mal bitte hier rüberkommen. Einmal haben wir dann hier gearbeitet. ja? Können Sie mal bitte beide Ellbogen mal rausdrücken. Diese Partie war instabiler. Die Partie hier, der ganze Rückenbereich, die ganze Bandscheibe von unten nach oben, die war hier instabil. Dafür haben wir geschaut, hier ist der Ansatz des Trigeminusnervs. Die gehen hier rüber, hier rüber. Trigeminus-Beschweren wie die Neuralgien, das ist zwar ein anderes Problem, jedoch sind die sehr stark dafür zuständig für die Kopfpartie. Da haben wir hier gearbeitet. Und dann auch weiterhin hier, wenn Sie mal so machen, sieht man schon hier den guten Abdruck, ne? ist schon rot geworden. Das kann man schon fast als eine Markierung erkennen. Hier haben wir uns dann hochgearbeitet, dass die Rückenpartie hier sich stabiler entwickeln kann, ja. Da kann man sich ein bisschen mehr Zeit nehmen, ja. Gerade an den großen Muskelpartien kann man ein bisschen fester drücken. Nur hier an dieser Bereichpartie bitte sehr stark aufpassen, ja. Hier haben wir gearbeitet und dann einmal ein bisschen so nach vorne kommen, so, genau. Können Sie einmal den Ellbogen mal so machen, genau so, ja? Und dann bitte kräftig gegendrücken, nach oben. Ja, die hat sich auch schon wenig gebessert, ne? Man weiß, dass der Schlaganfall irgendwas mit einer Durchblutungsproblematik zu tun hat. Da haben wir hier geschaut, dass die Muskelpartie im Brustbereich sich auch stabilisieren kann. Die Partie, die ist zu instabil. Dadurch die ganze Thoraxpartie partie hier drückt das Herz auch ein, das eventuell was mit dem Schlaganfall zu tun haben könnte. Damit der Schlaganfall, die Arterie, die dann da nicht richtig funktioniert, nicht mit genug Blut versorgt ist, das ist der Schlaganfall zum größten Teil, damit er doch besser mit Blut versorgt wird, müssen wir erstmal schauen, dass das Herz arbeiten kann. Und dafür müssen wir dann schauen, dass die Muskelgruppen um den Herzen auch stabil werden. Erstmal hier und dann hier über diese Thoraxpartie. Dann hier direkt nicht auf den Knochen, unter den Knochen, darum. Wenn man hier diese Partien gut behandelt, schauen wir mal hier Ellbogen ein bisschen nochmal hochdrücken. Diese Stabilität muss da sein, über die ganze Thorax-Partie, ja? Und dann könnt ihr einmal bitte den Kopf zurücklehnen. Mhm. Kann es mal hier rüber gehen? Hier ist eine Arterie, die hier die Partie mit dem Kopf, mit Blut versorgt, ja? Das sieht man auf dem Bild gut, ne? Die hat sich doch leicht einen Umweg aufgebaut. Die behandelt man dann. Das haben wir bis heute noch nicht gemacht. Ne? Mhm. Erstmal müssen wir schauen, dass die untere Partie sich stabilisiert, dass diese, Athe die, diese Ader den richtigen Weg wiederfinden kann. Die massiert man dann doch länger. Nicht zu feste, keine zu großen Schmerzen, ja? Und vor allem, wenn man da irgendwie Feste reindrückt, zum Beispiel mit dem Holzstab mit der Spitze, das bitte bloß nicht. Die kann dann kaputt gehen und das kann dann doch größere Probleme zuführen, ja? Man leitet die quasi um die Ader. Da kann man sich gerne Zeit nehmen. 5 Minuten, 10 Minuten ruhig. Vor allem zu Hause, ne? Dann macht man dies weiter und können Sie einmal nach vorne nochmal gehen. Diese Partie habe ich nicht gezeigt. Kannst du nochmal bitte von hinten filmen? Einmal bitte den Kopf nach ähm, links drehen. Weiter, mehr, mehr. Und jetzt nach rechts. Da sehen Sie den Unterschied, ne? Nochmal nach links. Die Partie geht mehr, ne? Nach rechts. Da will weniger, ne? Und dann nochmal bitte nach vorne schauen. Gesundheit. Okay. So meine Frau. Diese Sehne und die Muskelpartie hier, die ist zu sehr verhärtet über die Jahre. Da müssen wir dann auch hier schauen. Hier ist nicht nur der Trigeminusnerv, der müsste ungefähr so hier in diesen Bereichen sein, sondern hier sind sich verschiedene andere Nervenbahnen. Das sind glaube ich zwölf Nerven, die zu dem Kopf fließen. Die werden hier alle massiert. Dieses Kopfdrehen, das ist ja, aus der Optik her kann man das gut sehen. Die Nervenbahnen werden dabei stimuliert, dass die dann zum Kopf führen. Aber gleichzeitig muss der Kopf sich dann auch besser nach rechts drehen können. Dafür muss diese Muskelpartie entspannter sein. Denn wenn die immer verspannt ist, drückt der dann auch immer schön die Nerven zusammen, dass die dann nicht richtig arbeiten können. Das sind quasi so diese drei Punkte, die wir behandeln. Einmal bei Schlaganfall, einmal die Partie um den Herzen dass die Muskeln um den Herzen richtig stabil arbeiten können. Den Trigeminusnervansatz hier rüber und dann die Ader an der Schläfe. Und ja, wenn man Schlaganfall hat, dann bitte nicht bei uns, anruf, bei uns anrufen, sondern direkt in die Notaufnahme gehen. Aber doch solche Probleme, die bleiben doch sehr lange, zu 70 Prozent. 60% kann man dann doch mit Physiotherapie anderen Sachen gut aushelfen, aber nur zu einem bestimmten Grad. Es sind doch leider wenige Leute da, die, sagen wir mal, komplett wieder gesund sind. Aber mit dieser Methode kann man da doch sehr stark unterstützen, dass man doch wieder das reguläre Leben zurückfindet. Vor allem der Schwindel und die Balanceprobleme, da ist doch nicht sehr schön damit zu leben. Ne? Und jetzt ist es auch schon wesentlich besser geworden. Da ist aber noch gut Luft nach oben. Ne? Noch einmal bitte nach hinten. Nee, Entschuldigung, ähm, ich meinte meine Frau. Und dann bitte nochmal den Kopf nach rechts drehen. Ja, Bisschen mehr? Okay, nach links. Das sieht symmetrisch aus, oder? Nochmal nach rechts kurz. Ja, fast, ne? Da kann ruhig noch ein bisschen mehr rein, okay. Mhm, gut. Ja, das waren dann die drei Punkte, die wir größtenteils behandelt haben bei Kunden mit Schlaganfällen. Ja. Gibt es noch was, was Sie sagen möchten zu der Methode? Oh, die ist echt gut. Die tut zwar sehr weh mit <laughs> So merkt man, wo was da, äh, alles mhm. blockiert ist. Mhm. Und äh, das ist auch, äh, in letzter Zeit hatte ich auch immer ein bisschen Kopfschmerzen gehabt. Aber mhm. äh, kann wahrscheinlich auch dadurch. Ja, das muss auch mit weggehen, ja, ja. Mhm, genau, mhm, gut, gut, dann, ja, nebenan ist noch Ihre Frau wegen Fertensporn. ne, mhm. das ist auch komplett weg, meinte sie, aber das ist ein anderes Problem, ne, ja. gut, dann, ja, bedanke ich mich bei Ihnen, ja, vielen Dank und ja. dann auf Wiedersehen und frohes neues Jahr bald.